Warum schnarchen Menschen? Und andere nächtliche Katastrophen. Willkommen in Yoshis Anstalt. Ich bin euer Anstaltsleiter und heute klären wir die ganz großen Fragen der Nacht. Warum schnarchen Menschen? Warum zucken wir manchmal beim Einschlafen? Und warum haben wir Albträume von Dingen, die wir nie erlebt haben? Die Wissenschaft hat Antworten und ich hab nen Kaffee, weil ich die Nacht über nachgedacht hab. Lasst uns loslegen. Kapitel 1. Warum schnarchen Menschen? Jeder kennt jemanden, der schnarcht. Falls du sagst, nein, ich nicht. Glückwunsch, dann bist du die Nervensäge, die die ganze Nacht röchelt. Aber warum passiert das überhaupt? Schnarchen entsteht, wenn die Muskeln in deinem Hals sich im Schlaf entspannen und die Atemwege teilweise blockieren. Die Luft, die du einatmest, muss sich dann durch eine engere Passage quetschen. Und das erzeugt die typischen Geräusche. Das ist ungefähr so, als würdest du durch einen kaputten Staubsaugerschlauch atmen. Besonders betroffen sind Leute, die auf dem Rücken schlafen, weil die Zunge nach hinten fällt und noch mehr blockiert, Menschen mit Übergewicht, weil mehr Gewebe im Hals den Luftstrom einengt, Alkoholtrinker, weil die Muskeln noch entspannter sind, ja, also quasi too relaxed to function. Diejenigen, die einfach Pech mit ihrer Anatomie haben. Fun Fact: Die lautesten Schnarcher erreichen bis zu 90 Dezibel. Das ist so laut wie eine Kettensäge. Falls du also neben so jemandem schläfst, Respekt an deine Geduld oder dein Gehör. Kapitel 2. Warum zucken wir beim Einschlafen? Kennst du das? Du bist fast eingeschlafen und plötzlich zuckt dein Körper, als würdest du in ein Loch fallen. Zack, du bist wieder wach und fragst dich, was zum Teufel das gerade war. Das nennt sich hypnischer Ruck und ist ein Phänomen, das Wissenschaftler bis heute nicht ganz erklären können. Es gibt aber Theorien. Fehlinterpretation des Gehirns. Beim Übergang vom Wachsein zum Schlafen fährt dein Körper seine Systeme runter. Puls sinkt, Muskeln entspannen sich, Atmung wird flacher. Manchmal denkt dein Hirn dann plötzlich, oh Scheiße, wir sterben, und schickt einen kurzen Elektroschock durch den Körper, um sicherzugehen, dass du noch funktionierst. Evolutionärer Reflex. Unsere Vorfahren schliefen oft in Bäumen. Wenn sie beim Einschlafen zu entspannt wurden, könnte dieses Zucken ein Mechanismus gewesen sein, um sie daran zu hindern, aus dem Baum zu fallen. Klingt absurd? Vielleicht. Aber falls du das nächste Mal zuckst, kannst du es als inneres Äffchen begrüßen, das sicherstellen will, dass du nicht abstürzt. Überaktive Nerven. Es kann auch einfach passieren, wenn dein Nervensystem schneller runterfährt als geplant. Ein bisschen wie ein Laptop, der mitten im Shutdown nochmal kurz den Lüfter aufheulen lässt. Kapitel 3. Warum haben wir Albträume von Dingen, die wir nie erlebt haben? Okay, jetzt wird's richtig creepy. Du hattest bestimmt schon mal einen Albtraum von irgendwas, das du nie erlebt hast. Vielleicht wurdest du von einem Alien entführt, bist in einen Vulkan gefallen oder wurdest in einem Spukhaus von einem Clown mit Kettensäge gejagt. Aber warum? Die Wissenschaft vermutet mehrere Gründe. Gehirnupdate läuft. Dein Hirn verarbeitet täglich unzählige Informationen. Manchmal kommen dabei zufällige Fragmente zusammen, die keinen Sinn ergeben, aber sich trotzdem real anfühlen. So entstehen völlig neue, fiktive Erlebnisse. Angsttraining. Das Gehirn nutzt Albträume als eine Art Testlauf für den Ernstfall. Falls du also mal träumst, dass dich ein wild gewordener Pinguin mit einem Messer attackiert, vielleicht will dein Hirn dich einfach auf alle Eventualitäten vorbereiten. Sicher ist sicher. Überbleibsel aus der Steinzeit. Unsere Vorfahren mussten ständig auf der Hut sein vor wilden Tieren oder anderen Gefahren. Albträume könnten eine Art Simulation sein, um uns in Alarmbereitschaft zu halten. Nur, dass wir heute weniger Angst vor Säbelzahntigern haben und mehr vor Steuerbescheiden. Übrigens,
Manche Leute haben wiederkehrende Albträume mit Orten oder Gesichtern, die sie noch nie gesehen haben. Theorie? Vielleicht hast du diese Orte doch schon mal gesehen, nur unbewusst, sans B in einem Film oder im Vorbeigehen auf der Straße. Oder du bist einfach eine Figur in einer Parallelwelt und dein anderes Ich hat dort schon Mist erlebt. Wer weiß das schon? So, das war's für heute aus Yoshis Anstalt. Wir haben gelernt, dass Schnarchen eigentlich nur eine biologische Kettensäge ist. Unser Körper manchmal glaubt, wir fallen aus Bäumen und dass unser Gehirn nachts Horrorfilme dreht, um uns wach zu halten. Wenn du auch eine Frage hast, die völlig sinnlos klingt, aber trotzdem interessant ist, dann schreib sie in die Kommentare. Und denk dran, in Yoshis Anstalt gibt's keine dummen Fragen, nur Patienten mit verdammt viel Neugier. Ende.